So, ein gut gemeintes Grüß Gott, ihr Geisteskranken. Bevor's losgeht, ein kurzer Verweis sozusagen auf mei Internetseiten. Da hammer ein paar neie Leiberle. War saugeil, wenn's das einmal auschecken dats. Ja, soll gesagt sei. Dann fangen mer mal an. Wie oft bist du im Monat besoffen, heißt das wahrscheinlich. Moment, der Monat hat ab und zu 30, 31, oh, na Schmarrn. Ja, wann is ma besoffen? Das is eine blöde Frage. Meistens am Wochenende, also unter der Woch selten. Gut, is auch schon vorgekommen, mein Gott. Aber ja, wenn halt der Anlass dafür da is. Sagen wir mal so, für einen Durchschnittsbayer junger Kerl. Oder im Rahmen, sag ich einmal. Der Nico fragt, wann kommt denn ein Vollgeredt-Merch? Ja, auf der Internetseite www.vollgeredt.de gibt's das schon eine Zeit lang. Also, falls ich dir weiterhelfen kann. Und der Manu fragt mich allen Ernstes, wie war meine Schulzeit? Ja, beschissen, kann man sagen. Aber nicht so schlimm, also ich war jetzt nicht der Top-Schüler und ich war jetzt auch kein Vollnull. Gut, ich hab den ein oder anderen Sechser oder Fünfer schon mal reingehaut, aber mei, das passiert halt einmal. Aber ich glaub, jeder von uns hat so einen scheiß Fixer in der Klasse gehabt. Hab ich auch in der Berufsschule zum Beispiel. Der hat bei jeder Schulaufgabe hat der gesagt, voll scheiße, Fünfer, Sechser bestimmt. Und ich sag so, ja, bei mir is eigentlich gut gegangen. Also Zweier oder Dreier sollt schon drin sein. Dann kriegst du das raus. Der Fettsack hat einen Einser und ich hab einen Fünfer. Ich hass solche Leute, ganz ehrlich. Servus, du Radlertrinker, soll ich dich mal auf ein Goas einladen? Ja, wenn wir uns sehen, jederzeit gerne. Der Schmatz fragt, Vollgeredt, hast du schon mal einen Züpfi gesehen? Ja, leider hab ich schon mir zu viel Züpfi gesehen und da hab ich meinen noch nicht einmal mit einberechnet, wenn man das so sagen kann. Viel zu viele. Wie's mir recht is eigentlich. So, der nächste schreibt, warum hörst du so anders an als auf Snapchat? Das liegt ganz einfach daran, ich bin ja nicht komplett der, also ich bin nicht allein Vollgeredt, das is jetzt blöd, wie man das sagen kann, aber wir sind zwei Leute. Der auf Snapchat betreibt meine Seiten und alles, der hat quasi die ganze Scheißdrecksarbeit, übrigens nochmal Grüße. Und ich bin halt der Labersack, kann man sagen. Eine ganz gute Frage von Prinz Matze. Wie wascht man am besten sein Kreidel? Am besten mit Wasser und Seife. Alles andere kann nicht so sinnvoll sein. Kommst du von Wellheim und kannst du mir an Mickel grüßen? Von Wellheim komm ich nicht, aber Servus, Mickel, habe die Ehre. Apropos, habe die Ehre, habe die Ehre, kannst du mal ein Tutorial über Laternenhammers machen? Kommt auf jeden Fall, ich weiß nur noch nicht wann. Der Jakob, der Echte schon wieder. Zefix, wie viel Bier saufst du? Das fragen mich schon mehrere, aber ich weiß nicht. Hör ich mich echt so an, als tät ich viel saufen? Komisch. Gut, in die Videos kann's vielleicht sein, dass ich's rüberbring, aber es gibt bestimmt noch Gestalten da draußen, die haben mehr auf Lager. Also, wie gesagt, ich halt mich da in einem relativ normalen Rahmen. Also glaub ich jetzt. Und ich hätt jetzt gesagt, damit wir's jetzt nicht allzu lang in die Länge ziehen, als letztes ein Schmidti64, der fragt, was hältst du von Österreich? Ja, ich bin jedes Jahr ungefähr ein paar Mal unten. Ich find die Leute dort unten super, also kann man echt nix sagen. Gemütliche Leute, auch Tirol, Steiermark, ich war schon im kompletten Suspensorium quasi. Aber es ist immer wieder schön, auch im Winter wie im Sommer zum Wandern oder so. Kann ich nur empfehlen, also ich bin gern da. Okidoki, das war's dann einmal wieder fürs erste oder zweite Jahr eigentlich. Okay, dann hätt ich gesagt, bis zum nächsten Mal. Schreibt wieder, was euch interessiert, was wissen macht. Gut gemeinte, schlecht gemeinte Ratschläge, scheißegal, lasst's mich wissen. Ja, mehr gibt's eigentlich nicht. Dann wünsch ich euch noch einen schönen, was haben wir jetzt, Samstag. Okay, bis die Tage. Servus.